Hi Leute, ich bin's wieder, eure Kathi und heute zeige ich euch, wie man ein Flugzeug aus Fondant modelliert. Wir starten gleich mit dem Rumpf. Als nächstes zeige ich euch, wie man die Tragflächen des Flugzeugs modelliert. Haben wir nun alle Tragflächen fertig, widmen wir uns dem Propeller. Zu guter Letzt werden die Einzelteile des Flugzeuges zusammengestellt. Ihr könnt das Flugzeug noch individuell gestalten und bemalen.